1990 gab Nintendo unserem Planeten ein mächtiges Geschenk. Es hatte 16-Bit, über 32.000 Farben, Mode 7 und Unmengen an Softwareperlen. Das Super Nintendo Entertainment System war geboren und mit ihm ein Entwicklerstudio, das das Geschenk auf unvergleichliche Weise veredelte. Erst kam ein Spiel, das die Grenzen von Genre und Konvention aufbrach und einen jeden zum Holen ermahnte. Dann folgte ein Werk, in dem eine fantastische Welt wiedergeboren wurde. Nicht zu vergessen jenes Modul, das nach vielen starken emotionalen Momenten aus der fantastischen Welt die echte Erde gebar. Neben dem Schöpfen wurde auch nie das Hüpfen und Kämpfen vergessen. All diese Elemente führten nun zu dem, was besonders unter Europäern als der glorreiche Schwanengesang des Super Nintendos gilt. Okay, und dann war da noch irgendwo Robotrack dazwischen, aber das ignorieren wir, sonst wäre es ja kein Quintett mehr. Aloha zum letzten Teil des Quintetts, in dem es um das Spiel geht, das für viele Nintendo-Kinder der 90er einen besonderen Platz einnimmt. Terranigma. Der Name setzt sich vermutlich zusammen aus den beiden Wörtern Terra, die Erde aus dem Lateinischen, und Enigma, das Rätsel oder das Geheimnis aus dem Griechischen, sinngemäß das Geheimnis der Erde. Terranigma erschien 1995 in Japan und Ende 96 in Europa. Es war also tatsächlich das letzte Aufbäumen der 16-Bit-Generation, da bereits das N64 kurz vor der Veröffentlichung stand. Was ebenfalls erklärt, warum viele Leute von Terranigma gar nicht mehr so viel mitbekamen. Zudem hat es die Besonderheit, zu den wenigen Spielen zu gehören, die zwar bei uns, aber nicht in den USA erschienen. Über das Warum mag man sich nun streiten, als offensichtlichster und wahrscheinlichster Grund gelten allerdings die vielen religiösen Thematiken und Referenzen, und bei sowas sind unsere Freunde von jenseits des großen Teiches ja ein wenig empfindsam. Das hat aber leider die Folge, dass es im Allgemeinen eher als Kultspiel, vielleicht sogar als Geheimtipp, denn als einer der großen Klassiker gewertet wird. Was meint ihr, warum es nicht auf dem SNES Mini war, aber dafür Kirby's Shitcourse? Na, jedenfalls eines der großen Missverständnisse über Terranigma ist, dass es angeblich von Enix sei. Dabei war Enix ja nur der Verleger. Wie sollte man das aber auch wissen? Ich meine, die offizielle Packung sagt ganz klar, die Programmierer von Enix haben sich bei der Gestaltung von Terranigma selbst übertroffen. Quintet hingegen findest du hier drauf gar nicht. Ich sehe Enix, ich sehe Nintendo, ich sehe Nintendo of Europe in Großostheim. Zweimal. Ich sehe sogar den grünen Punkt. Aber Quintet... Moment, halt, da ist es ja. Und ja, ich habe das Spiel damals wirklich mit Komplettlösung in der Big Box für 19,95 Mark bekommen. In Terranigma begleiten wir einen Burschen aus der Unterwelt namens Ark. Ark ist ein Tunichtgut. Er ärgert die zukünftige Schwiegermutter, wirft mit Kürbissen, scheucht Hühner in die Weberei, flackt Kürbisse rum, futtert Leuten die Äpfel weg, schleudert Gemüse, meistens Kürbisse, und ist allgemein ein echter Abfahrer. Aber was soll man auch machen, wenn man sein ganzes Leben isoliert im Dorf Krösta zubringen muss, das scheinbar niemand verlassen kann und eindeutig einen Männerüberschuss hat? Okay, Ark kennt das Problem nicht, der hat nämlich eine feste Freundin, die Weberin Melina. Eines schönen Tages ändert sich alles, als Arks Mitbewohner eine mysteriöse, verbotene Tür aufbrechen wollen. Was macht die so mysteriös? Na, sie ist blau. Die einzige blaue Tür der Welt. Fast so, als wollte jemand, dass die so auffällt. Natürlich ist der Stachelkopf direkt dabei, wenn es darum geht, etwas Verbotenes zu tun, und schmeißt die Tür mit Krügen ein. Für irgendwas musste ja das ganze Kohl- und Kürbiswurftraining gut gewesen sein. Leuten, die gerne Kohl essen, kann man eh nicht trauen. Allerdings ist Ark dann der Einzige, der es auch über sich bringt, in den Keller hinabzusteigen.
Eine seltsame Stimme drängt ihn zu einer schwebenden Truhe. Ark soll ein Siegel brechen, soll die Büchse der Pandora öffnen. Und mit einer einzigen Bewegung entlässt Ark den gefangenen Bewohner jener Kiste. Welch armer Tropf weckt mich da auf? Hi, ich bin Fluffy, Fluffy aus der Truhe. Keine Angst, ich bin dein Freund, so ganz ehrlich. Ehrlich, ich mag dich. Komm herein und schau dich um, bei Fluffy ist stets aufgeräumt. Ego-Spiegel steht hier links und die Türen dort führen zur Ausrüstung. Schau nur, was funkelt denn da? Es ist ein Speer aus Kristall. Der lädt deine KP auf und ist schön blau. Übrigens, dein Dorf ist tot, die Truhe hat es eingeeist. Besteh 5 Türme, das rettet es und nebenbei noch etwas mehr. Dieser rosafarbene Knuddelklumpen hier heißt Fluffy und ist von nun an Arks ständiger Begleiter. Der Dorfälteste von Krysta wollte verhindern, dass die Truhe in falsche Hände gerät und hat sie daher hier unten versteckt. Angeblich. Neben der Funktion als Arks Weggefährte stellen Fluffy und die Truhe das Menü des Spiels dar. Hier drin ist das gesamte Inventar, verschiedene Anleitungen und der Charakterbogen in Form des Ego-Spiegels. Außerdem erhält der Held hier seine erste Waffe, den Kristallspeer. Das Leben könnte nun so schön sein, hätte das Öffnen der Truhe nicht noch einen fatalen Nebeneffekt, nämlich die völlige Vereisung aller Dorfbewohner außer Ark. Und dem Ältesten. Und den Händlern. Und der Wahrsagerin und den sprechenden Kürbissen. Etwas inkonsequente, dein ganzes Dorf ist futsch Ausgangssituation. Na gut, das hier ist ja auch ein Dorf, das eine Mühle hat, aber nirgendwo Getreide. Was weiß ich also über die Gesetze der Unterwelt. Jedenfalls rät der Dorfälteste zur Erstürmung von 5 Türmen, in denen das Geheimnis zur Rettung Krystas verborgen liegt. Doch Ark bringt dadurch noch viel größere Ereignisse in Gang. Zwar werden Menschen vom Eis befreit wie Strom und Bäche, doch erheben sich auf der Erdoberfläche 5 Kontinentalmassen in des Frühlings holden belebenden Blick. Für Ark, der nun einen Blick über den Tellerrand warf, gibt es kein Zurück mehr. Und so begibt er sich auf eine Reise zur noch leeren Oberfläche, wo er den schlafenden Planeten wachrüttelt. Soweit also zur Exposition von Terranigma, aber bleiben wir noch einen Moment in Kapitel 1 und der Heimat des Helden, der Unterwelt. Die Unterwelt in Terranigma ist im Vergleich zur Oberwelt sehr klein. Man kann sie in kürzester Zeit umrunden, oder besser gesagt, inrunden. Die Wölbung des Landes deutet darauf hin, dass wir uns hier auf der Innenseite einer Kugel bewegen, eventuell auf der Innenseite der Erde. Und da die Unterwelt flächenmäßig deutlich kleiner als die Oberwelt ist, müsste da auch noch eine ganze Menge Erdmasse dazwischen liegen. Im oberen Teil des Bildschirms scrollt ein seltsames Gebilde. Ich habe eine ganze Weile gerätselt, was das sein soll. Zuerst dachte ich, dass man auf die andere Seite der Kugel sehen könnte, weil die Unterwelt ja so klein ist. Aber dann ergibt die Wölbung, zumindest aus meiner Sicht, keinen Sinn. Also die Wölbung müsste dann ja in die andere Richtung zeigen, wenn wir hier auf die andere Seite der Kugel gucken würden. Doch es erscheint mir, als wäre die Wölbung von unterer und oberer Bildhälfte gleichgerichtet. Dadurch ergibt sich folgendes Bild. Erde ist eine Kugel, ist klar. Und kein Einspruch bitte von Flacherden-Flachzangen. Innerhalb der Kugel befindet sich die kugelförmige Unterwelt und in deren Zentrum eine weitere Kugel. Und was mag die nun sein? Dazu kommen wir noch. Für diese Anschauung sprechen übrigens auch das Titelbild und der Manga. Jedenfalls scheint die Kugel zu spiegeln, denn bei Abgleich lassen sich die Strukturen der Unterwelt darauf wiederfinden. Hier sehen wir beispielsweise die Lavaströme oder diesen Turm. Überlegen wir kurz, welches Material reflektiert hier unten? Klar, der allumgebende Kristall. Die ganze Unterwelt ist voller Kristall. Daher handelt es sich bei dem, was den Dorfbewohnern passierte, weniger um eine Vereisung, sondern vielmehr um eine Kristallisierung. Okay, das ist jetzt nicht so weit weg von Eis, denn die Wortherkunft von Kristall führt auf Eis zurück. Ich lege dennoch solchen Wert darauf, weil das Spiel dem Thema Kristall, also besonders eingangs, so viel Bedeutung beimisst. Die Spielwelt
Die Währung für Magie und Arks erste Waffe, der Kristallspeer, sind aus Kristall. Der Dorfälteste redet, wenn wir diesem Burschen hier glauben wollen, davon, die Kristalle seien die Tränen der Oberwelt. Ein Hinweis einerseits auf das tragische Schicksal der Lichtwelt und andererseits auf die spiegelnde Funktion des Materials. Denn wie wir noch sehen werden, ist Dualität erneut eines von Quintets liebsten Werkzeugen. Schauen wir uns mal die Türme an. Es sind 5 jener Komplexe in der Unterwelt verteilt, die, wenn man an ihre Spitze gelangt, eine Handvoll Dorfbewohner entkristallisiert. Im Turm selbst hören wir immer wieder, dass der Zweck dieser Gebilde eine Prüfung sei. Und schließlich, sobald Ark die oberste Pforte eines Monuments erreicht, betritt er eine eigenartige Kammer mit 5 Türen und ein versunkener Kontinent steigt auf die Oberfläche aus dem Meer auf. Das sind also ganz schöne Multifunktionstürme hier. Die Rettung der Dorfbewohner ist offenbar erstmal nur der Vorwand bzw. der Köder, um Ark dazu zu bringen, sich ins Abenteuer zu begeben. Irgendwie doof, weil es das Ganze trivialisiert, wenn ihr versteht, was ich meine. Die Erweckung der Welt wirkt wie so ein Nebenprodukt, damit Ark seine Kirsche wieder kriegt. Die Krystaianer haben letztlich keinen Einfluss auf die restliche Handlung, aber eins will ich diesem Aspekt zugestehen. Diese ganze Befreie Krysta-Mission ist der erste wirkliche Hinweis darauf, dass Ark von anderen benutzt wird. Denn weder der Älteste noch Fluffy erwähnen ein einziges Mal vor dem ersten Turm, dass diese noch andere Auswirkungen haben werden. Im Anschluss tun sie so, als wäre das das Normalste der Unterwelt. Die Manipulation des Helden geht also genau genommen hier los. Ark bringt nun also nach und nach 5 Kontinentalmassen auf den Planeten Erde. Was genau mit denen geschah, erfahren wir hier noch nicht. Was wir hier aber schon erahnen können, ist die enge Verknüpfung von Ober- und Unterwelt und wie sie jeweils Himmel und Erde repräsentieren, eines von Quintets Lieblingsthemen. So werden die Erdmassen in der Unterwelt erweckt, die Seelen, der göttliche Funke also, hingegen erst in der Oberwelt. Die Wiedererweckung selbst findet dann in einem Raum statt, der scheinbar zwischen den Welten liegt und in deren Zentrum die Erde kreist. Zudem hat dieser Raum hier 5 Türen, was wohl bedeutet, dass es immer derselbe ist und wir ihn immer nur durch eine andere Tür betreten. Neben den 5 Türmen gibt es noch 2 optionale Schreine, die einerseits den mystischen Kontinent Mu und andererseits Polynesien auferstehen lassen. Auf Mu findet Ark später im Spiel dann eine besondere Waffe, den Xenos-Speer. Polynesien hingegen ist einfach nur für einen kleinen Comedy-Moment da. Und nein, wir treffen dort keine polynesischen Profi-Catcher. Nachdem Ark alle Türme besucht hat, sich eine Magic Missile-sichere Weste hat weben lassen und einen riesigen Skorpion anzündete, eröffnet ihm der Älteste von Krysta, dass er nun auf die Oberwelt reisen müsse. Dort lägen nun nämlich 5 tote Kontinentalmassen herum, die mit Leben gefüllt werden wollen. Nach einem emotionalen Abschied von Melina weist der Älteste den Knaben an, in eine tiefe Erdspalte zu springen. Und so endet Kapitel 1. Als Ark die Oberwelt erreicht, steht er in einem toten Land. Es gibt weder Pflanzen noch Tiere. Alles ist öde, einsam und verlassen. Und noch dazu hängt er in Südamerika fest. Kommt es nur mir so vor oder sehen die Anden etwas merkwürdig aus? In Kapitel 2 geht es nun darum, das Leben auf die Erde zurückzubringen. So betritt unser Held zunächst ein rotes, höllisches Gebiet, wo ihm jemand ein einladendes „Komm her!" entgegenruft. Ich würde ja an seiner Stelle auf Speer-Uppercut-Kombos aufpassen. Ark klettert ins Innere eines riesigen Baumes und ist nunmehr im ersten echten Dungeon von Terranigma. Und wenn ich es nicht besser wüsste, würde ich sagen, hier unten ist schon eine Menge Leben im Gange. Ich meine, es gibt so eine Art Affen, Dingsies, große Blumen, Fische, feuerspuckende Piranha-Knollen. Das zählt alles scheinbar nicht, denn es sind ja Dämonen. Ein, wie ich finde, erzählerisch schwacher Teil von Terranigma. Zumindest müsste man uns erklären, was Dämonen im Kontext dieser Welt sind und warum die nicht als Lebewesen zählen. Man kann es sich später zwar selbst erschließen, aber es ist dann eben auch nichts anderes als eine Fantheorie. Aber dazu kommen wir noch, wie so vieles in diesem Video. Das erste tatsächliche Lebewesen, dem Ark begegnet, ist ein zartes kleines Blümchen namens Lily.
Und sie ist nicht die letzte Illusion of Time-Referenz, der wir begegnen werden. Ab diesem Spielabschnitt zieht der Schwierigkeitsgrad spürbar an. Waren die Gegner in der Unterwelt eher kleine Störenfriede, die Ark beiseite fegte, so muss sie sich hier schon etwas mehr ins Zeug legen. Das Kampfsystem von Terranigma ist sehr simpel, ähnlich wie bei Illusion of Time und Soul Blazer, doch anders als diese zwei bleibt der Kampf hier das ganze Spiel über spaßig und kurzweilig. Von allen Rollenspielen, die Quintet gemacht hat, oder vielleicht sogar fast allen RPGs auf der Konsole überhaupt, ist das einzige, welches man auch primär wegen dem Kämpfen und dem Durchstreifen von Dungeons spielen könnte, während diese Aspekte bei den meisten anderen Titeln wie zumindest Lufia, Illusion of Time, Mario RPG oder sogar Secret of Mana im Singleplayer eher sekundär sind. Zur Verteidigung der Kollegen: Beide Quintet-Brüder hatten Gimmicks, die ihr eintöniges Kampfsystem auflockerten. Blazer hatte seine Zauberei und Will konnte sich verwandeln. Aber ich müsste lügen, wenn ich sagte, dass ich als Spieler nicht dennoch froh war, wann immer ich einen Dungeon bewältigte. Es gibt schlicht eine Grenze, wie lange ich langsame Flötenschläge gegen noch langsamere Gegner ertrage. Terranigma hingegen hat solche Krücken gar nicht nötig, da das Gemetzel für sich genommen schon total befriedigend ist. Ich glaube, das hängt einfach viel mit dem Tempo und der Agilität der Hauptfigur zusammen. Sie ist immer in Bewegung und sie ist immer zügig. Die Steuerung ist weich, präzise und geht direkt in Fleisch und Blut über. Auch das Sounddesign, wenn Gegner zerstört werden, trägt viel dazu bei, den richtigen Bereich im Hirn zu belohnen. Ark kann zustechen und dabei die Frequenz auf Edmodo Honda hochschalten. Er hat einen Laufangriff, den du die meiste Zeit verwendest, einen Sprungangriff, den du so gut wie nie verwendest, und einen laufenden Sprungangriff, der tierisch Laune macht, aber auch schnell mal schief gehen kann. Außerdem wehrt Ark Geschosse ab, was mir meist dann einfällt, wenn es zu spät ist. Die Waffen unseres Helden sind diesmal übrigens Stäbe und Speere. Ungewöhnliche Wahl, wenn ihr mich fragt. Ich bin da der Ansicht, dass man bei Quintet, als es darum ging, womit der Protagonist streitet, nicht einfach jemanden mit einer Liste aller Nahkampfwaffen und geschlossenen Augen ins Büro setzte und rief: Sag mir einer Stopp! Warum also Speer und Stäbe? Helden führen meistens ein Schwert, während die Stangenwaffe eher die Braut des Soldaten ist. Ich denke, dass wir es hier mit einem historischen Fingerzeig zu tun haben. Ark ist ja gewissermaßen der erste Mensch auf der Erde. Zumindest in diesem Erdenzyklus. Und dementsprechend trägt er auch die Waffe eines Urmenschen. Was verwendeten die Leute der Vorzeit, als sie anfingen, Werkzeuge zu basteln? Sie packten spitze Steine ans Ende von Stöcken. Der Speer, der Stab, Urwaffen des Menschen, der kein Tier mehr ist. Und ich denke wirklich, dass diese Theorie gar nicht so abwegig ist, wenn wir bedenken, dass Arks Freundin eine Weberin ist. Und Weben wiederum gilt als eines der ersten Handwerke der Menschheitsgeschichte. Aber apropos Weben, ich habe mich da gerade ganz schön verstrickt und wollte doch mehr über diesen Abschnitt hier reden. Der erste Boss der Oberwelt ist der Moloch oder die Molochs? Schwer zu sagen, denn ich habe immer den Eindruck, dass das hier mehr als nur ein Monster ist. Ein ziemlich kniffliger Kampf jedenfalls. Ist der Moloch bezwungen, brechen die Pflanzen aus dem Inneren der Erde zurück an die Oberfläche, repräsentiert durch einen Löwenzahn, dem Brecher harten Bodens. Die Blümelein breiten sich über die tote Welt aus und erfüllen alles mit neuem Leben. Und das Wasser wird scheinbar gleich mitgereinigt. Vielleicht hat auch die Sonne noch irgendwas dazu beigetragen, denn einerseits heißt dieses Land hier Lumina, lateinisch für Licht, und andererseits trägt der große Weltenbaum, dessen Wurzeln wir vom Moloch befreiten, den Namen Ra, also nach dem ägyptischen Gott der Sonne. Das Beste daran ist, dass dieser Baum nicht direkt wegstirbt, nachdem der Held einen Parasiten daraus entfernt. 1:0 für Ark. Von nun an kann unser Held überall, wo er hinkommt, Pflanzen antreffen, sich mit ihnen unterhalten, sie makabererweise auch verzehren und allein die Tatsache, mit Kakteen reden zu können, macht Terranigma zweifelsohne zu einem der besten Spiele of the world. Nächster Stopp bei der Erweckung der Welt ist ein Bergmassiv in Nordamerika. Hier befreit Ark die Vögel, indem er Vögel besiegt. Also ähnlich wie bei den Pflanzen, so kommt mir auch hier die Gegend schon gut bevölkert vor. Überall Vögel, zwar feindlich, aber immerhin. Und sogar der Boss ist ein großer Vogel. Ja, alles Dämonen und so. Und bei diesem blöden Vogel fällt besonders auf, wie sehr der Schwierigkeitsgrad schwankt. Infernalos, dieses Federvieh hier, ist beinahe schon lächerlich einfach, gerade im direkten Vergleich mit dem Moloch.
Und das hier wird nicht der letzte Fall sein, bei dem ihr denkt, hey, Moment mal, wieso ist das plötzlich so leicht? Beziehungsweise, hey, Moment mal, wieso ist das plötzlich so schwierig? Anschließend treffen wir den König der Lüfte, Dumba, ein dicker Vogel, der dauernd schläft und witzig hochschreckt, wenn er Ark bemerkt. Er hat auch nichts wirklich Wichtiges zu sagen. Irgendwie eine extreme Diskrepanz zum Terranigma Manga, wo Dumba als weise und edel gezeigt wird. Der nächste Zwischenstopp ist nicht minder eigenartig. Es geht darum, dass sich die Vögel nicht allzu weit ausbreiten können, weil kein Wind existiert. Also muss Ark zu einer nahegelegenen Höhle per Möwenbündel fliegen, dort ein paar Steine in ein Loch werfen und dadurch den Wind aufwecken. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, was diese Sache hier soll. Spielerisch ist es einfach nur Zeitstreckung, weil du nichts wirklich machst, und handlungsmäßig trägt es auch nichts bei. Stattdessen wirft es nur die Frage auf, wie sich ohne Wind eigentlich Pflanzen wie Löwenzahn vermehren konnten. Per Möwe geht's von Nordamerika rüber in die afrikanische Savanne vor den leeren Tierfels, das ehemalige Paradies der Säuger. Und ja, die Säugetiere sind die nächsten beseelten Wesen, die von uns gerettet werden. Fische, Amphibien, Reptilien, Insekten und Spinnentiere haben scheinbar kein Anrecht auf eigene Befreiung und tauchen einfach mit auf oder so. Wobei Reptilien und Amphibien treffen wir im nächsten Dungeon mehr als genug. Vermutlich Dämonen. Man könnte es natürlich auch so auslegen, dass vor dem Aufstieg der Säuger zunächst mal die prähistorischen Echsen geäxt werden müssen. In Zoo, bei dem Afrika-Level geht es darum, 4 Regenaltäre zu finden und so das Wasser in dieses trockene Land zu bringen. Ark begreift hierbei die grundsätzlichen Aspekte der Welt und die Rolle, die das Wasser dabei spielt, denn nichts kann sein ohne das kühle Nass. Ohne Wasser keine Pflanzen und ohne Pflanzen keine Tiere. Außerdem hängt der Wasserstand spielerisch mit Arks Fortschritt zusammen. So kann er bestimmte Areale erst erreichen, wenn diese mit H2O gefüllt sind. Es ist also quasi der Mu-Dungeon aus Illusion of Time, nur umgekehrt. Zudem spielt Quintet hier etwas mit unserem Zeitgefühl und ändert häufig das Wetter, während Ark sich herumtreibt. So als wäre er viele Tage, vielleicht auch Wochen unterwegs. Nachdem der Boss dieser Region, Satadoros, besiegt wurde, werfen wir einen Blick auf, ich schätze Zellen. Oder Quallen? Zellen ergeben mehr Sinn. Andererseits sind Quallen Tiere und um Tiere geht es hier ja. Außerdem lässt sich mit angeschwemmten Quallen an der Ostsee super rumflacken und egal, Tiere kehren nach Afrika zurück. Lonzo das Nashorn, der kluge Affe Sandor und besonders wichtig, Kamensky die Kröte, sie hat so viel Interessantes zu erzählen. Tatsächlich sind es die Löwen, auf die es hier ankommt. Oh mein Gott, sind die gruselig niedlich. Der König der Löwen hat seinen Sohn Liam geheihatschied und als Mutprobe in eine Schlucht geschickt. Liams Mutter findet das gar nicht so töfte und bittet Ark, das Löwenjunges zu suchen und es nach Möglichkeit bei seiner Aufgabe zu unterstützen. Das hier ist ein interessanter kleiner Schlenker in der Handlung, da dies der erste Dungeon im Spiel ist, der nichts mit der Erweckung der Welt zu tun hat. Stattdessen findet Ark hier etwas ganz anderes: einen Freund. Es geht also mehr darum, den Charakter unseres Helden zu entwickeln. Ich glaube, der Grund, warum Liam und Ark direkt eine gewisse Verbundenheit entwickeln, ist, weil sie recht ähnliche Erfahrungen gemacht haben. Beide mögen zwar tapfer und ein Stück weit furchtlos sein, aber beide sind noch sehr jung und beide wurden von ihren vermeintlichen Beschützern dazu gebracht, in einen Abgrund zu springen, und dennoch bleiben beide immer positiv. Ich empfand es immer als etwas seltsam, dass Liam keinen eigenen Eintrag bei den Hauptcharakteren im Lösungsbuch bekam. Er taucht mehr als nur einmal im Spiel auf und hat sogar sein eigenes Musikthema, Willful Lion. Willful. Liam ist eine Kurzform von William, den man auch kurz Will nennen kann. Ich weiß nicht, ob das Zufall ist, aber ich halte es für nicht ausgeschlossen, dass unsere kleine Raubkatze hier ein Gruß an den Helden vom Südkap ist. Zumindest, wenn man die erwähnte Seelenverwandtschaft zwischen Ark und Liam bedenkt. Und hey, immerhin ist Reinkarnation ein großes Thema bei Terranigma. Also für all diejenigen, die das hier als wahre Fortsetzung von Illusion of Time betrachten, die können durchaus auf die Idee kommen, dass Liam eine Reinkarnation von Will ist.
Am Ende der Schlucht taucht ein fieses Schlammmonster auf. Ark und Liam bekämpfen es gemeinsam, bis unser Held in einer Falle landet und der kleine Löwe auf sich allein gestellt ist. Doch dann geschieht es. Abseits des Bildes zwingt Mizi das fiese Schlammmonster in die nicht vorhandenen Knie. Beide sind glücklich, alles überstanden zu haben, und Liam findet sogar einen eigentümlichen Edelstein, den er laut Ark als Andenken an ihr gemeinsames Abenteuer behalten soll. Nun muss Ark aber weiter, denn seine wichtigste Aufgabe steht ihm als nächstes bevor: die Erweckung der Menschheit. Also zieht er von Afrika gen Osten über Arabien bis zum Fluss Indus, den er dank Nashornbrücke überqueren kann. Pro-Tipp: ein echtes Nashorn sollte man übrigens nicht beim Baden stören. Schlechte Etikette. Und so erreicht unser Messias den Himalaya, hier Eklemata genannt, im Herzen Asiens. In dieser Region trifft Ark auf die Rasse der Yeti, Bewohner der eisigen Berge, von denen nicht ganz klar ist, was sie sind. Kamen sie mit den Säugetieren zurück auf die Welt oder gehören sie zu den Dämonen und waren schon immer hier? Rein spielerisch sind sie Gegner. Allerdings schalten sie erst auf feindselig, wenn sie angegriffen werden. Ein Blümelein am Wegesrand erwähnt, dass Yetis freie Wesen sind, die sich zwischen Freund und Feind entscheiden können. Klingt recht menschlich? Immerhin geht es hier gerade um die Rückkehr des Menschen. Und das Wesen des Yeti ist also womöglich das eines Vormenschen. Zudem lässt sich langsam ein Muster erkennen. Die Dämonen, die Ark in jedem Gebiet bezwingen muss, sind mehr oder weniger Abarten der Wesen, die er gerade zu retten gedenkt. Pflanzendämonen in Lumina, böse Vögel in Greycliff, Echsen und Kröten in Sue und nun Yeti und kleinwüchsige Humanoide in Eklemata. Scheinbar gibt es eine Verbindung zwischen Dämonen und den beseelten Wesen der Oberwelt. So, bevor wir aber an dieser Stelle weitermachen, müssen wir noch über eine ganz bestimmte Szene sprechen. Und die Kenner unter euch werden sich sicherlich denken können, um welche Stelle es jetzt gehen wird. Macht euch einfach mal den Spaß, sucht euch jemanden, der Terranigma aus seiner Kindheit, aus der frühesten Kindheit kennt, und dann lasst einfach mal das Wörtchen Widder oder Steinbock fallen. Und ihr werdet feststellen, wie schnell und vor allem weinend sich diese Person in Fötusposition vor euren Füßen wiederfinden wird. Und ich finde, das ist ein schöner Beweis dafür, wie stark diese Stelle im Spiel eigentlich ist. Das Ganze hat aber nur einen Haken. Es hat ein winzig kleines Problem, und zwar dadurch, dass diese Szene so stark ist und so eine Wirkung hat, reden die Leute immer nur darüber, wie sie auf sie gewirkt hat. Aber selten hörst du jemanden darüber reden, welche Bedeutung die Widder-Szene eigentlich in der Handlung hat. Was bedauerlich ist, denn ich halte sie für eine der bedeutsamsten im gesamten Spiel. Und deswegen lasst uns mal schauen, was genau passiert hier eigentlich. Während seiner Reise durch die Berge löst Ark eine Schneelawine aus und wird in einer Höhle verschüttet. Bei ihm ist ein Widderpärchen. Doch nur eines der beiden Tiere überlebte die Schneemassen, das andere wurde zerschmettert. Ark und der Widder beschließen sich, die Nacht über gegenseitig zu wärmen und tags darauf nach einer Fluchtmöglichkeit zu suchen. Am nächsten Morgen merkt der Widder an, dass sie etwas zu sich nehmen müssen, wenn sie überleben wollen. Und mit diesen Worten beginnt er seinen Partner zu essen. Eigentlich siehst du nichts davon, es steckt alles nur im Dialog. Aber allein der Gedanke, einen Artgenossen zu verspeisen, ist so morbide und düster. Es sticht zum bisher eher harmlosen Spielablauf total heraus. Und das macht den Moment so einprägsam. Ark hadert kurz, ob er sich dem Mahl anschließen soll. Und entscheidet sich schließlich dagegen. Auch wenn es ihn selbst das Leben kostet, er bringt es nicht über sich. Und das ist der Moment, in dem Ark zum Menschen wird. Nur der Mensch kann moralische Bedenken über das eigene Überleben stellen, während das Tier klar rational im Sinne der Selbsterhaltung handelt. In der englischen Version kommt das noch ein bisschen besser raus, da der Widder dort klar sagt, dass, wenn er nicht isst, dann gäbe es bald noch einen seiner Art weniger auf der Welt. Die Arterhaltung steht also über der Moral bei ihm. Bisher lebte Ark auf gleicher Ebene mit den Tieren, war einer von ihnen. Doch nun ist er zu etwas anderem geworden. Und das ist auch der Grund, warum dies das letzte Mal ist, dass Ark die Sprache der Tiere spricht. Nach dem Abenteuer im Himalaya passieren zwei Dinge. Die Menschen kehren auf die Erde zurück und Pflanzen und Tiere verstummen.
Also außer die Eichhörnchen in Südamerika, die haben die Memo nicht bekommen. Der finale Schlag in den Magen ist dann, wenn du später noch einmal hierher zurückkommst, nur um zu sehen, dass es der zweite Widder auch nicht geschafft hat und verendete. Die innere Verwandlung von Ark wird schließlich durch den Boss von Eklemata verdeutlicht, der Morph-Dämon, der zwischen der Gestalt des Yetis und damit des Vormenschen, des Tiers und des Dämons wechselt. Ark hat sich dagegen entschieden, ein Tier zu sein und schlägt scheinbar den Weg des Menschen ein. Doch ob er am Ende nicht doch Möglichkeit Nummer 3 ist, das sehen wir erst im nächsten Kapitel, Licht und Schatten. Kapitel 3 und damit die Rückkehr der Menschheit wird mit einer eher seltsamen Sequenz eingeleitet. Von solcher Seltsamkeit, wie man sie irgendwie nur bei Nintendo in den 90ern findet. Also Büffel frisst Pflanze, Vogel frisst Büffel, Hubbers fressen Vogel, Held frisst Hubber. Okay, ich glaube, viel mehr wird hier der Kreislauf der Geschichte, in der Ark sich befindet, dargestellt. Ein geschlagener Held, so geht's los. Es entstehen Pflanzen. Pflanzenfresser fressen Pflanzen. Fleischfresser fressen Pflanzenfresser. Und Tiere pflanzen sich fort. Dann kommt das unnatürliche Element. Dämonen vernichten nicht nur die alten Tiere, sondern auch den Nachwuchs. Eine Störung des natürlichen Gleichgewichts. Aus dem Dunkel erscheint ein Held und vernichtet die Dämonen, woraufhin er niedergestreckt wird. Hier könnte der Kreislauf mit den wachsenden Pflanzen direkt wieder ansetzen. Fakt bleibt, der Held stirbt immer wieder und die Dämonen erheben sich immer wieder. Apropos sich erheben. Nach dem letzten Trip ins Land der seltsamen Zwischensequenzen erhebt sich Ark in Lhasa, der Hauptstadt von Tibet. Dort erfahren wir von den Mönchen ein wenig über Reinkarnation, was auch erklärt, warum hier keiner wirklich überrascht über Arks Erscheinen ist, da sie bereits von der Wiedergeburt der Seelen in neuen Körpern wissen. Wem es bisher noch nicht aufgefallen ist, dass Terranigma und Quintet allgemein gerne die Lehren des Buddhismus als Ideen für die Handlung verwendet, der kann es spätestens hier nicht mehr übersehen. Die Wiege der Menschheit ist Tibet. Wir treffen zwei wichtige Charaktere. Ma-Yo, ein alter Wandermönch auf der Suche nach seiner verschollenen Enkelin Mei-Lin, und Lord Kumari, der spirituelle Anführer von Lhasa und amtierender Dalai Lama. Von den beiden ist vorerst nur Ma-Yo wichtig, weil er für Ark die nächste Etappe der Reise einläutet. Kumari hingegen ist für den Gesamtplot von weit größerer Relevanz, daher bleiben wir jetzt erstmal nur bei dem reisenden Opa. Reden wir direkt über den Namen. Ma-Yo. Warum heißt der Herr hier wie die schleimige Eierpampe, die sich manche Leute auf ihre frittierten Erdapfelstäbchen schmieren? Na, weil sein Name in so ziemlich allen anderen Versionen von Terranigma Mei-Ho lautet. Und das klingt ja fast so ähnlich wie Mayo. Da ist es also mal wieder schlicht mit unserem Freund Mois etwas durchgegangen beim Lokalisieren. Normalerweise behalte ich seine eingedeutschten Namen bei, werde aber hier eine Ausnahme machen, einfach weil Mei-Ho mehr Sinn ergibt. Immerhin hat seine Enkelin auch ihren Namen behalten und dadurch wird die Familienbande klarer. Mei ist der Familienname. Was seine Bedeutung angeht, nun, ich bin sicher kein Fachmann auf dem Gebiet chinesischer Namenskunde, kann aber dennoch ausdauernd googeln, wenn es sein muss, und gegebenenfalls sogar nachschlagen. Das Wort Mei bedeutet in Mandarin so viel wie Medium. Neben gefühlt 12 andere Möglichkeiten. Doch nur Medium passt hier wirklich, da sowohl Opa als auch Mädel übersinnliche Fähigkeiten besitzen. Sie sind also Medium Ho und Medium Lin. Mei-Ho verfügt über die Gabe der Vorhersehung, was ihm aber scheinbar nicht viel bringt, denn zwar weiß er, dass sich sein Mündel in einer Stadt namens Luran aufhält, doch hat er keine Ahnung, wo diese Stadt liegt, außer halt irgendwo in der Wüste. Mei-Lin lebte dort mit ihren Eltern, bis die Stadt eines Tages durch einen Krieg ausradiert wurde, und da die Kleine nicht über all die Toten hinwegkommt, spielt sie nun gerne in den Ruinen ihrer Heimat. Ziemlich düster. Wieso aber der alte Mann nicht weiß, wo offenbar sein Kind, dessen Ehepartner und deren Tochter lebten, obwohl es keinen ersichtlichen Grund gibt, das vor ihm geheim zu halten, erschließt sich mir nicht. Vielleicht riecht er streng.
Ark hingegen spaziert nur einmal kurz in Gobi hinein, sieht sofort ein kleines Mädchen, folgt ihr und findet die verschollene Stadt Luran. Nur irgendwie scheint Luran niemand Bescheid gesagt zu haben, dass es eine zerstörte Stadt ist, deren Einwohner alle tot sein sollten. Tatsächlich wird Ark ob dieses Verdachtes sogar ausgelacht. Bis auf einen Einwohner, der verrät, dass Lurans Bürger nur tagsüber glücklich sind und irgendwie alles wie eine Illusion erscheint. Ey, Spoiler, hallo? Nach einem kurzen Bummel findet unser Held das Heim von Mei Lin. Die verbringt ihre Zeit lieber mit ihrem Hund Deppy als Ark zu begleiten. Denn immerhin ist sie hier ja daheim und alles ist gut und alle sind glücklich. Na, wenn sie das sagt, darum begeben wir uns zur Nachtruhe ins Hotel. Übrigens ein Doppelzimmer. Im anderen Raum ist ein weiterer Reisender, der heute hier ankam. Ein Bursche namens Hedi. Wo habe ich das nur schon mal gehört? Egal. Gute Nacht. Als Ark in der Nacht erwacht, ist er allein. Irgendwas stimmt nicht. Hedi hat sich in eine Truhe mit einer Knolle drin verwandelt. Ach ja, und Zombies, die auch. Ja, tatsächlich ist Luran eine Stadt voller lebender Toter. Für mich als Kind war das ein ziemlich krasser Twist und auch heute muss ich zugeben, dass dieser Abschnitt hier etwas sehr Unheimliches an sich hat. Viel macht da sicher auch die nervöse Musik aus und dass, wenn du kleine Zombie-Mädchen niedermachst, sie manchmal noch eine kurze Animation haben, bei der sie weinen. Der einzig lebende Mensch hier ist unser Leidensgenosse Hedi, der zwar merkte, dass die Stadt sich verändert hat, aber uns trotzdem nicht aufweckte. Na, vielen Dank. Wir treffen ihn bei der Erkundung des Ortes später nochmal in einer alten Bibliothek wieder, wo auch die Geschichte Lurans niedergeschrieben steht. Die Stadt hatte aufgrund ihrer Lage nie wirklich was mit Landwirtschaft am Hut. Dennoch waren die Bewohner reich, bis eines Tages auch die letzten Gewässer austrockneten und die dann sterbende Stadt leichte Beute für feindliche Heere und Dämonen war. Dabei kamen wohl auch die Eltern von Mei Lin ums Leben. Das wollte die Kleine nie wahrhaben und nun erschafft sie, mithilfe ihrer Begabung, ein falsches Luran bei Tag und versteckt sich vor den Wiedergängern bei Nacht. Wird also Zeit, das Gör zu finden. Auf dem Friedhof, wo sonst, gibt es 3 Dinge anzumerken. Erstens, in einem der Gräber kann Ark eine große Menge Geld finden, wenn er am Tag zuvor einem reichen Händler sagte, er solle sein Vermögen mit ins Grab nehmen. Moment mal, heißt das, die Illusion hat die Realität irgendwie verändert? Zweitens, hier ist alles voller modernder Leute. Drittens, ein doofer kleiner Hund namens Deppy hockt doof an einem Grab und wenn wir ihm Mei Lins schwitziges Halstuch in die Nüstern drücken, dann führt uns der Teppichbefeuchter zu seinem Frauchen. Sehr langsam. Meist regen sich alle über die Langsamkeit von Liam auf, aber Deppy finde ich da viel schlimmer, denn Liam hatte wenigstens aufmunternde Musik und Dialog. Selbst als Erwachsener ist das hier unfassbar nervtötend und glaubt mir, für ein Kind war Deppy wie Wasserfolter. Sein Name in den anderen Versionen ist übrigens Turbo. Und das ist nicht nur ziemlich ironisch, bedenkt man sein Tempo, sondern es ist eines dieser wiederkehrenden Quintet-Elemente. Aber meine Güte, welch ein Absturz für diesen Charakter. In Soul Blazer noch einer der wichtigen großen Hüter. Dann in Illusion of Time zumindest noch mal kurz der Retter von Will. Und jetzt eine Töle im Handtaschenformat, die alle hassen. Clef! Wir finden Mei Lins Versteck, die Ark die Schuld an allem gibt, was in ihrem Leben schief läuft. Doch da ertönt die Stimme von Mei Lins toter Mutter, die ihr klar macht, dass das Leben weitergeht und es keinen Grund zum Traurigsein gibt, weil Wiedergeburt und so. Dieses Ereignis bringt nicht nur das kleine Mädchen dazu, nach vorne zu blicken und wie Ark die Welt zu bereisen, sondern es nimmt scheinbar auch den Fluch von Luran, denn hiernach sind alle Untoten weg. Moment mal, wie kommst du hierher, Mei Ho? Sagtest du eben in Tibet nicht noch, du wüsstest nicht, wo Luran liegt? Irgendwie mag ich dieses Detail des Plots nicht besonders. Auch wenn der alte Mönch kein sehr wichtiger Charakter ist, so untergräbt ihn diese "keine Ahnung, wo Luran liegt" Sache dennoch. Es wäre weitaus besser gewesen, wenn Mei Ho bei unserer ersten Begegnung erzählt hätte, er käme gerade aus der Wüste Gobi und konnte Luran einfach nicht mehr wiederfinden, weil er immer wieder von Mei Lin und ihren Kräften in die Irre geführt wird.
Daher kommt er nach Lhasa, um Kumaris Rat einzuholen, und so begegnet er dann Ark, der das Problem löst. So wäre Mei Hos Gesicht gewahrt geblieben und es hätte Mei Lins Gaben nochmal einen Tick außergewöhnlicher gemacht, gerade weil sie von nun an immer wieder in die Handlung involviert sein wird. Mei Ho dagegen nur ein ganz kleines bisschen und die Stadt Luran gar nicht. Naja, nennen wir Luran mal beim Namen. Es handelt sich hier offenbar um Quintetts Version der echten verschollenen Wüstenstadt Lulan. Dafür sprechen mehrere Dinge, am auffälligsten die Anwesenheit von Sven Hedin, einem schwedischen Forschungsreisenden, der die Ruinen von Lulan im März 1900 in der Wüste Gobi fand. Anhand eines einigermaßen erhaltenen Archivs von Schriftstücken konnte Hedin nicht nur Lulan, sondern auch seine Geschichte entdecken. Darin wird berichtet, wie die Stadt einerseits häufig Ärger mit China hatte aufgrund ihres Reichtums, dank der vorteilhaften Lage an der Seidenstraße, und andererseits, wie das Wasser in der Region verschwand. Man könnte sich auch noch fragen, warum von allen abendländischen Forschern, die auszogen, Asien zu erkunden, ausgerechnet Hedin gewählt wurde und nicht der wesentlich bekanntere Marco Polo. Doch dann fiel mir ein, dass wir hier ja nicht wirklich Lulan erleben, sondern die Wiederentdeckung der Ruinen von Lulan. Und das wiederum erfordert einfach einen Forscher der jüngeren Geschichte. Und das wiederum hat einfach etwas mit der Handlung zu tun. Diese Geschichte nicht von der Entdeckung der Welt, sondern von der Wiederentdeckung der Welt. Wir sehen hier quasi einen Mikrokosmos dessen. Interessant ist auch, dass im falschen Luran die Musik von Krystal lief. Ebenfalls ein Örtchen, das nicht so ist, wie es auf den ersten Blick erscheint. Eine neue Welt ist entstanden und wir haben Stück für Stück dazu beigetragen. Ab hier schlägt Terranigma einen erzählerischen Haken, beziehungsweise es beginnt den Spielablauf zu variieren. Eigentlich schon zum zweiten Mal, denn der Ablauf wurde bereits einmal verändert, als Kapitel 2 startete. In der Unterwelt hatte Ark eine Art Basis, von der aus er zu seinen verschiedenen Abenteuern aufbrach. Sobald er die Oberfläche erreicht, ändert sich das. Nun geht es stattdessen streng geradeaus. Und die Orte, die Ark unterwegs besucht, sind zwar allesamt mystisch, aber langfristig gesehen halt nur Orte, an denen Ark mal war. Es gibt nicht wirklich einen Grund, zumindest nicht plotseitig, je wieder Lumina, Safarium und die anderen Schauplätze zu besuchen. Selbst Lhasa ist nach dem Erwachen der Menschheit einfach nur der Ort, wo unser Homie Kumari wohnt. Dieser erste, recht krasse Bruch der Struktur erscheint uns allerdings total natürlich, weil er von anderen ebenso starken Brüchen begleitet wird. Was passiert beim Wechsel von Kapitel 1 zu 2? Arks Motivation verändert sich, der Kristallspeer heilt ihn nicht mehr, er ist plötzlich ganz allein, alle Gegner sind gefährlicher und nicht zuletzt, er ist in eine völlig neue Welt geplumpst. Nun ändert sich der Spielablauf ein weiteres Mal, doch dieses Mal ohne die vielen offensichtlichen Begleiterscheinungen. Alles, was oberflächlich passiert ist, Ark läuft von der Wüste Taklamakan rüber über den Balkan nach Frankreich. Und doch beginnt hier beinahe so etwas wie ein neues Spiel. Denn von nun an sehen wir Städte und Schauplätze, die sich im Laufe der Handlung verändern und die wir darum auch mehrfach wieder aufsuchen werden. Die Entwicklung der Welt beginnt. Und eine Entwicklung von etwas kannst du nur sehen, wenn du es zu unterschiedlichen Zeitpunkten betrachtest. Viele Spieler teilen Terranigma gerne in zwei Abschnitte, den ohne Menschen und den mit Menschen. Ist auch sicher nicht verkehrt, nur finde ich selbst eine andere Einteilung sinnvoller. Erweckung der Welt und Entwicklung der Welt. Lhasa gehört meiner Meinung nach noch zur Erweckung der Welt. Darum findet für mich der Übergang zum zweiten Teil von Terranigma erst hier statt, bei Arks Ankunft in Loire, der Stadt in Frankreich. Einteilung in zwei Abschnitte.